ich denke so selten an Krieg. Ich kann kaum fassen, was geschieht. Ich erfasse einen wahren Witz im Inneren. Und ich gestehe mir tiefen Frieden zu, am außer mir sein. Und auch bei der Ruhe, die Schreie, hier bin ich da, zum Greifen nimm ich doch, für das, was du brauchst zum Reifen, nimm ich als das Licht, Erde, Wasser, Wind. Doch sehe mich als ein gutes Kind, das liebt und lebt ohne Zerstörung, dem Huld getan wird, hoch armes Kind, unter Hörung. Kann zwischen uns den Hass sein und Krieg, ein Kampf, der führt zu einem Sieg. Ich komme aus dir, wie du aus mir, wir sind beide verurteilend. Und auf dieser Erde leider nur kurzweilen. Du bist böse, ich bin gut, aber nur, dass mein Gewissen ruht. Auch bist du ein Italiener oder du bist ein Spanier, vielleicht sogar ein Afrikaner oder ein Inder oder weiß wie schwarz wie oder rot wie mehr und mehr sind mehr in Not. Menschlein, du bist gar zornig, sehr, du hast nichts bald zum Essen mehr. Oh, Mensch, in deiner Not haust du und prügelst alles tot. Wir können keinen Schmerz in uns finden, keine Qualen werden uns erleiden, wir werden uns massenhaft verbreiten. An jedes Opfer es ist unschuldig von Tod. Geduldig fragt dein Schwach, warum soll ich sterben? Ich kann deine Schmerzen nicht hindern. Lindern. Ich kann sie noch nicht mal verhindern. Ein Krieg in mir zerstört einen Kontakt zu dir. Ich kann im Reim vielleicht poetisch sein, doch es gibt kein Ding, was, es gibt nichts, was einen Schutz mir gibt vor dieser Betroffenheit. Ich schreie, warum sind wir nur so dumm? Ich kann im Reim wohl poetisch sein, doch lachen könnte ich auch immerfort an jedem Ort. Doch wahnwitzig frei zuckt dieser Wahn, dieser Fleischeswahn des Menschen aus Fühlen, der Mensch an sich, und es findet brennend eine Kühlung vom Krampf und Kampf in uns statt. Und so möchte ich eigentlich auch den Frieden geben.